Was wird denn das hier, Private Paulana? Ist das da ein alkoholisches Getränk in Ihrer Hand? 4,8% Full Metal Carlsberg! Private Paulana, wenn Hartmann uns erwischt, wie wir hier um 11 Uhr morgens schon alkoholhaltiges Bier abziehen, dürfen wir die nächsten 2 Wochen kein Bier mehr trinken. Ich lebe in einer Welt aus Bier! Private Paulana, nein! Full Metal Carlsberg! Er schießt euch nicht selbst. Er schießt euch auch nicht gegenseitig. Und das Wichtigste von allem, er schießt nicht mich. Keine Leichen für Daddy heute Nacht. Planet Astra! Edward mit den Flaschenöffner hin! Prothesen quasi. So, when you start bodybuilding, it's all about the pump and it's all about the alcohol. So, look at my muscles and how I can drink beer. So people on the street ask me, do you drink milk? And I say, no, because milk is for babies. When you grow up, you drink beer. It's all about the pump and it's all about the beer and the muscles and the muscles and the beer and back to the muscles. And when you will grow up your muscles, you must drink beer. So when I drink beer and pump, I feel like I'm coming every day and I'm coming every night. And that is a feeling, it's so wonderful, because I drink beer and I pump and I come. Drunken Iron! Na, willst du mal nochmal sehen? Die ist beim ersten Mal ein bisschen schwer zu begreifen. Na, willst du die Nummer nochmal sehen? Nee, ich wollte eigentlich nur mein Bier trinken. Ja, das sagt das doch, Alter. Prost! 4 Bier für ein Halleluja! I'm a friend of Sarah Garunda. Can I see her? Oh, she is buying beer. But there's a bench over there. If you want to rate. I'll be back. I'll be back. Ich trinke wieder. Das wird Öltürke. Pilsator! Und nein, ich bin nicht Urs der Typ.
Scheißtyp! Was denn? Ich hab dir das schon dreimal gesagt, du sollst das Bier nicht so lange im Gefrierfach stehen lassen. Ich hab doch gar kein Bier ins Gefrierfach gestellt. Ja, aber wenn du es nicht da reingestellt hast, wer denn dann? Oh, Bier! Bis das Bier gefriert! Hey Andrew! Halt die Schnauze, Bender! Breakfast Beer Bitch mit der Musik von den Single Moles. Wie Sie vielleicht wissen, wird in unserem Land alkoholfreies Bier in erschreckend hohen Mengen konsumiert. Zum Wohle unserer beiden Völker müssen Sie alle Restbestände alkoholfreien Biers vernichten. Machete, trink kein alkoholfrei. Machete Pilz! Das ist echt gut. Machete, Pilze, super. Ist das dumm? Und sehen Sie demnächst. Machete, Pilze, gerne in Spacer. Es ist wieder der Tag des Dosenbiers. Also reißt euch ein kühles Blondes auf, kippt es euch hinter die Binde und genießt den Tag. He's the day, wie sie schon so schön gesagt haben. Und I Got You Babe von Sunny and Cher war das eben. Und jetzt macht euch los, haut euch in den Kopf und ab geht's. Raus aus den Federn, denn es ist wieder der Tag des Dosenbiers. Also reißt euch ein kühles Blondes auf, kippt es euch hinter die Binde und genießt den Tag. He's the day, wie sie schon so schön gesagt haben. Und I Got You Babe von Sunny and Cher war das eben. Und jetzt macht euch los, haut euch in den Kopf und ab geht's. Und raus aus den Federn, denn es ist wieder der Tag des Dosenbiers. Also reißt euch ein kühles Blondes auf, kippt es euch hinter die Binde und genießt den Tag. He's the day, wie sie schon so schön gesagt haben. Und I Got You Babe von Sunny and Cher war das eben. Und jetzt macht euch los, haut euch in den Kopf und ab geht's. Und täglich grüßt das Dosenbier. Ey, wenn wir wach, da ist gerade was passiert. Meine Bettdecke liegt auf dem Boden. Oh, ey, das ist wie in diesem schlechten Film. Wie heißt denn der noch? Dieser Found-Footage-Horror-Film. Ich komm nicht auf den Namen. Du meinst Paranormal Activity, ein scheißgeiler Found-Footage-Film. Komm. Was machst du denn hier? Ich schlaf hier. Paranormal Beer-Tivity. Und sehen Sie in Teil 2 The Good, The Bad and The Beer. Bier einfach unverbesserlich. The Dark Beer Rises. The Beer Hunter. Keine Haut wie Don Promillo. Lost Beer Scout. Und The Pelts Have Eyes. Was, der Typ ist der Größte.